Psalm 43 O Gott, verschaffe mir Rechte und verteidige mich gegen die Menschen, die keine Güte kennen. Befreie mich von diesen Lügnern und Betrügern, du bist doch mein Beschützer, warum lässt du mich jetzt fallen? Warum muss ich leiden unter der Gewalt meiner Feinde, gib mir dein Licht und deine Wahrheit. Sie sollen mich zurückführen zu deinem heiligen Berg, zu dem Ort, wo du wohnst. An deinem Altar will ich dich anbeten, will mich über dich freuen und dir zujubeln. Dankbar spiele ich dir auf der Laute, dir, meinem Gott, warum nur bin ich so traurig? Warum ist mein Herz so schwer, auf Gott will ich hoffen, denn ich weiß, ich werde ihm wieder danken. Er ist mein Gott, er wird mir beistehen.